Hallo zusammen, hier ist Glitters for Ground Crew. Heute mit einem kleinen Search and Destroy Gameplay von den Ground Crew Jungs. Swifty schauen wir hier zu. MK14 am Start. Und ja, ihr seht, unten links, es ist schon einiges gelaufen. Das ist eigentlich der spannendste Teil der Partie. Und wenn man suchen und zerstören kann, Search and Destroy, dann weiss man, dass man nur ein Leben hat, und von dem her ist das Gameplay sicher auch nicht so voller Selbstmörder wie im Domination, wo einfach drauf lossäckeln, sondern es wirklich strategisch gespielt, ein bisschen kommuniziert, ein bisschen koordiniert. Gute Sache. Schön, dass er hier nicht geschossen, weil, wenn er ihn nicht gerade gekillt hat, hat er unnötig auf sich aufmerksam gemacht. Und auch so ist es eigentlich gut, wenn der Gegner nicht weiß, wo er ist, weil jetzt ist er der letzte Überlebende. Noch schnell ein anderes Thema, das ich hier möchte anschneiden möchte. Und zwar habt ihr es vielleicht gemerkt, vor allem die Abonnenten, die schon ein bisschen länger dabei sind. In letzter Zeit bin ich nicht mehr ganz so viele Videos am Pushen wie auch schon. Das liegt sicher mal daran, dass ich auch Ferien hatte, so Weihnachten, Neujahr natürlich. Und andererseits habe ich etwa seit 3 Wochen eine neue Funktion innerhalb der Firma. Und ja, durch das bin ich wieder recht, recht, recht beschäftigt zum Arbeiten. Vor allem, weil ich auch möglichst schnell eigentlich möchte reinkommen in die neuen Aufgaben und alles. Und von dem her bleibt nicht mehr ganz so viel Zeit für den Rest, wo halt auch YouTube dazugehört. Und ich bin vielleicht auch nicht mehr ganz so schnell am Antworten auf die Nachrichten von euch. Aber ich checke mir das Zeug eh alles rein und gebe eine Antwort. Einfach ein bisschen verzögert. So sieht es aus und hoffe, sie sind nicht allzu traurig, weil ich schaue gleich, dass ich pro Tag nach Möglichkeit ein Video pushen kann. Und vielleicht sind es da auch ein paar, wie wo Overwatch ist rausgekommen. He? Wunderschön gemacht, Swifty, ganz sauber. Also, weiter geht's noch. Und zwar werde ich morgen am Samstag und auch am Sonntag leider keine Möglichkeit haben, Videos aufzuladen. Das bedeutet aber nicht, dass ihr jetzt durchdrehen müsst. Eh nicht. Sondern nächste Woche wird dafür umso geiler, weil es wird jeden Tag ein Camper- oder ein Booster-Saal-Video geben. Ich habe jetzt schön einige können zusammensammeln. Merci vielmals an die, die alle so eins haben in dem Sinne eingeschickt. Das heisst, mir auf Xbox Live oder über YouTube darauf aufmerksam gemacht haben. Und gleichzeitig wird auch der Wettbewerb eigentlich in dem Sinne aufgelöst. Der Stay Sharp Wettbewerb, wenn ihr euch noch erinnert. Und dann schauen wir mal, wer dort platzmässig wo ist und wie es mit den Preisen aussieht. Es gibt sicher für die Besten, was auch immer das wird sein, wer auch immer die werden sein, besser gesagt, wird es ein paar leckere Preise geben. Ihr könnt euch also wirklich auf nächste Woche freuen. Und zur Überbrückung könnt ihr euch ja sonst noch mal das ein oder andere Camper- oder Booster-Saal-Video reinziehen. Was ja scheint immer ganz gute Unterhaltung ist und auch mir selber einiges Spaß macht, die zu machen. So, als kleine Randnotiz und das, wo mir ein bisschen weniger Spaß macht im Moment, ist die Situation mit den Videos im Online-Speicher. Ich kann mir zum Teil gar nicht mehr anschauen. Dann speichert man dort seine geilsten Sachen rein und dann heisst es einfach plötzlich, Scheiße, das Video ist nicht mehr verfügbar oder was auch immer für ein Crap. Und ja, zum Teil gewisse Sachen wieder können schauen, aber der grösste Anteil, der ist eigentlich verloren. Und das ist hure schade, weil, wenn sie schon so Updates machen, sollen sie doch schauen, dass das Zeug dann auch noch funktioniert. Das wär's schon gewesen. Ich wünsche euch ein schönes Weekend in dem Sinn. Morgen noch einen schönen Arbeitstag. Macht's gut.